eines Waldes lebte ein Waldhüter mit seiner Frau. Die beiden hatten ein Kind, ein Mädchen, das sie sehr liebten. Salvija war ihr Name. Sie liebte es, im Wald zu sein und dort mit den wilden Tieren zu spielen. Eines Tages senkte sich Unheil auf den sonst so friedlichen Wald. Oh mein Gott, was ist passiert? Nein! Salvija rannte um ihr Leben. Und sie hatte Glück. Sie konnte den Orks entrinnen. Tagelang irrte sie durch den Wald. Ohne Ziel, ohne Heimat, ohne Familie. Unter einer umgestürzten Baumwurzel fand Salvija Zuflucht. Ihr Herz war erfüllt von Trauer und Angst. Und aus dem Zwielicht des Waldes erschien ihre Rettung. Ein Schamane, genannt der Hirsch, nahm sich Salvija an. Er gab ihr Trost. Er gab ihr Halt. Er führte sie durch den Wald auf verschlungenen Pfaden. Er brachte sie in sein Zuhause und nahm sie an als seine Tochter. Er lehrte sie.
Todesser Lieder hinaus in die Welt, ihren eigenen